Pass auf, da waren wir schon mal rum. Und den Drachenpriester, den haben wir nicht mitgenommen, oder wie? Ach so. Einen Drachen gibt's ja noch. Wer hätt's gedacht? Ein blutiger Drache, haben wir gleich. Bei epischen Klängen schlagen wir kurz ein Klo. Wo ist er? Vernichte den Drachen. Der blutet schon von die Ohren. Drache, zeig dich! Der ist gut, die Hammi. Euer Ende ist nah. Sie kämpft wie eine Löwin. Vorsicht, Sturzflug. Da drunten ist noch einer, oh Gott. Wird auf die Schnauze gehauen. Ihr sterbt noch heute, Drache. Schön, wenn ich auch nicht mehr. Jawohl. Kehre zu Esbern zurück. Das war eine Aufgabe, oder wie? Da drunten ist noch einer. Es hat mir wirklich gefehlt, solche Reisen zu unternehmen. Die Weiten von Himmelsrand durchqueren, hat mein Herz stets mit Begeisterung erfüllt. Der Esbern, wer war denn das nochmal? Also die Seele hab ich. Und wo ist der Drachenpriester? Also, wollt grad sagen. Da haust er. Der faulige Hammi. Löwin, Verstärkung. Den kennen sie noch gar nicht. Reiter der Rose. Der haut auch gern zu. Die Rosis. Der depperte Priester. Na gut, eingedroschen. Eine leichte Rüstung. Eine Drachenplattenrüstung. Wird verkauft. Noch mehr Tassen und Teller, die ich tragen darf? Sieh mal an, mein... Gewiss, mein Herr. Pass auf, die kriegt ihr. Krosis, tragt er. Pass auf. Das heißt, jetzt haben wir insgesamt drei, oder? Jetzt einmal. Es war eine solche Freude. Weil eine trag ich selber. Stürme und Druckwelle. Der Esbern. Wer war denn das? Wo war der? In der Himmelszuflucht, ach so. Die Nummer. Komm, mach ich nicht. Meister Esbern. Do haben doch die Klingen ghaust, oder? Kann des sei? Vor langer, langer Zeit. Ich habe mich früher in so einige Du, sag mal, Esbern. Wie weit bist du do erinnert? Ich dät mal sagen, net besonders weit, wenn er do rumhängt. Ja? Ach so, der liest ja grad. Was? Braucht ihr etwas? Gut. Die Seele der Drachen sollte euch stärker machen. Kommt ein anderes Mal wieder. Wir suchen in der Zwischenzeit nach weiteren Zielen für euch. Toll. Dann auf Wiedersehen. Des war der ganze Zauber, oder wie? Du Depp. Ja gut. Mjoll, bei dem brauchst du di net wundern. Nein, e weitere Aufgabe hat er net gehabt, oder wie? So, des bedeutet, san mer wieder do rum, gell? In der Nähe von Markarth. Wobei, en Kopfgeldjäger werdst do drinnen net erwarten dürfen. Do stehen die Chancen eher schlecht, hätt ich gesagt. Deswegen sausen wir jetzt in die Ruinen. Wo denn die? Do rum. Und do hinten? Ist do nix dazwischen? Do ist Solar, gell? Ja, pass auf, die Ruinen der Dwemer. Des kann wieder was Längeres werden. Meistens ist es so. Kristall. Verschwunden. Ein Wissenschaftler. Findet Baratus. Ja, der Depp, der liegt do rum schun. Der besoffen. Oder tot. Dringe zum Okular vor. Ein Forschungsprotokoll, brauch ich des? Scheiß drauf. Des Okular. In einer solchen Ruine wäre ich fast gestorben. Tatsächlich? Gute Erinnerung. Wenn du draufsteigst, bist du bestimmt hie. Spinni, Spinni. Aber Mjoll, eins musst du merken, an meiner Seite stirbt keiner. Wo bist du hiegekommen? Löwin. Do is. Hätt ich gemeint, die hätt sich schon aus dem Staub gemacht. Löwin, hau zu. Oh Gott. Mit dem Hammer des Donner. Ein Fallenauslöser. Also do kommt bestimmt was raus. Und wo geht do hie? Und, was is? Mondsteinerz, oder? Also meine gute Spitzhack hat Ding dabei. Serana. Die hat ja den Staub gemacht. Spinne? Nein. Dann bleib drin. Das Okular, oh Gott, schön. Der dauert wieder, bis du hinten bist. Mondsteinerz. Bumm, nimm ihn mit. Wenn du schon mal drüber stolperst. Die Leute sagen, Himmelsrand sei einer der gefährlichsten Orte auf Tamriel. Ich glaube, da irren sie sich. Es ist großartig und ich bin stolz, es meine Heimat nennen zu dürfen. Also, Chefin, so gefährlich is da gar nicht. Geht da weg, pfui Deiwel. Das ist ein gescheiter Tritt. Dann schickt das. 469, oh Gott. Ein schlechtes Omen. Also, bumm, gleich bin ich voll. Vorsicht, Falle. Na gut, bin doch nicht drüber gekommen. Hat jemand weh da? Nicht, oder? Chefin, ans Werk. Seikäfer. Pfui Deiwel, der schmeckt mir voll. Der greilige Schnitter. Und seine Brut. Die Zwergensphäre, jawohl. Hat mir grad noch gefehlt. Verbessert auf 78. Ein zwergischer Metallbarren. Braucht man den unbedingt, hä? Wie gesagt, eher nicht. Drei Stück hab ich dabei. Und mit dem Zwergenbarren bastel ich eh nix. Hätt ich gesagt. Weil ich's nicht kann. Mehr Spinnen, die vertrag ich. Aber sie wenig. Löwin, hau mir zu. Also, die schaut mir grad zu. Da war Serana ein bissel fleißiger. Mecht der oi? Oder mecht der do hinti? Die Map sagt, wahrscheinlich eher do hinti. Gibt einen Grund, do zu laufen? Bumm, Bildrund. Oh Gott. In Scheiße gelandet. Löwin, ich komme. Die Rettung naht. Aha. Das sind die gefährlichsten, aber auch die lukrativsten Ruinen. Wer ist gefährlich? Die Zwerge müssen ein wohlhabendes Volk gewesen sein. Gefahr ist mein Geschäft. Bitte, Falmer. So, kemmen jetzt die Falmer? Oder sind die schon hier? Das Kesselhaus. Das muss kesseln. Im Kesselhaus. Aber es hat schon aufgeräumt vor mir. Ja, Herr Falmer. Ja, da. Ja, verdorbene Schneeelfe. Wobei, wie schaut's aus mit die Dinger, mit die Rollen? Belebt einen Toten wieder. Aha. Wer ist tot? Da hab ich gar keinen Toten da. Wo war denn der Falmer? Da vorne irgendwo. Moment, den nächsten. Den darf man dann beleben. Schleichst du hier? Schleicht er nimmer. Alter, Falmer. Erwache. Widerstanden. Was sagt er? Du Depp. Der liegt schon. Da, Falmer, da bin ich. Hat sich schon aufgehoben. Alter, die Rumpelkammer kann mer wurscht sei. Da ist ein riesiger Käfer. Der geile Schnitter. Verbessert auf 100, jawohl. Mjoll, wie schaut denn aus? Brauch ich meine Kräfte, wobei ich scheiß drauf. Dann kriegen wir so ein klar. Vielleicht aber nicht. Freunde, kurz vorm K.o. Eine Ausdauer, eine damit. Behaltet die Mauern im Auge. Diese Sphärenkonstrukte können von einem Augenblick zum anderen auftauchen. Ja, also gut. Ich kenn mich nur aus. Denk, meine erste Höhle. Soll nicht die letzte bleiben. Den noch. Alter, mein Schädel. Also der fauler Zauber ist vorbei. Ein Schreckenszombie. Ein schwacher Toter. Wenn ein schwacher Toter. Geht doch. Jawohl. Erhebet euch. Dort der nächste Magier. Zombie, wie schaut denn aus? Werd ich gleich wieder umfallen. Jawohl. Ja, mir da wieder erinnert. Wie schaut denn das aus? Okular, oh Gott, da hinten. Also ich würd mal sagen, es ist noch ein weiter Weg. Schlage zu! Du Depp! Petters, hau mir durch den Schädel. Die Tür des Meisters, die Katapulten. Da plag ich mich nicht ab. Meter geradeaus oder rechts? Was ist denn sympathisch? Aha, das spricht er. Einen geilen Schnitter. Ja, und? Hat der was für mich? Hat sich aber net gelohnt. Schleich mich um. Löwin, du bist dran. Jawohl. Schön reingehaut. Das is aber Löwin. Wie schaut mit der Rüstung aus? Hat doch gescheit, ja. Schon, oder? Scheiße, geh munter weiter. Ei, drum.